Hallo mitenand, willkommen zurück zu einem neuen Part, ja, von Let's Play Minecraft. Der Mori ist noch bei mir, chillt noch da. Guten Abend miteinander. Er ist an der Maus und ich bin an der Tastatur, ja, sorry, ich habe gerade gechillt zum Loslaufen. Ui, jetzt laggt es gerade tierisch rein, wieso denn das? Hm. Okay, egal. Wir sind wahrscheinlich zu viel am Offeln. Schau mal unsere Offen-Dings an. So, sicherheitshalber mal das Lava raus, sonst kommt das nicht so gut. Ja, voll. Ich warte, pack's grad ganz weg, sonst kommt das auch nicht gut. Gut, ja, dann gehen wir mal da go ernten, sag ich mal. Das ist pretty cool. Ah, ich muss nichts machen. Du musst machen. Ah, warte, ich drück Shift. Aha, machst das so gut. Nein, Druck. Gut. Das ist recht lässig. Ist recht mühsam. Ja, das ist voll cool. Ja, jetzt weißt du, machen wir, das ist eine neue Form Let's Play Together. Das können wir etwas tun. Oh. Aha. Ah. Nein. Ah. Werkbank. Werkbank. Ah ja, wir müssen zu der Werkbank jetzt. Jetzt haben wir ganz viel Clean Stones. Ah, okay, gut, jetzt geht's. Nein, dort durch. Ja. Da. Ja. Nein, falsch, ich habe eh gedrückt, du musst rechts klicken, ich bin zu schnell gewesen. Ja, wir machen ganz viel von diesen coolen Steinchen. Nimm den 64er Stack, oder? Da haben wir nochmal 64er. Ey, wir brauchen mehr. Ah, okay, ja, nehmen wir mal das. Nehmen wir mal das, das sollte schon lange. Ah, genau, die brauchen wir auch noch. Sollte eigentlich lange haben. Ah, sollte lange. Ja, das ist perfekte Symbiose, ich sag's euch. Das funktioniert wunderprächtig. Oh, das ist ein Abgrund. Also. Wie baust du normal? Ah, warte, Säule, Säule. Ah nein, noch nicht da. Da. Ah! Sorry, da bin ich zu schnell gewesen. Da. Komm. Ah, wir haben es noch ein bisschen verändert, dass es ein bisschen mehr Platz gibt. Nicht nur einen. Aha. Ja, bleib. Ah, komm. Aha, da habe ich gemeint, Säule machen. Nein. Da langt doch so hoch, oder? Ah, ja, Nachher voll. das Ding doch drüber. Und Und da das noch so eine. bis vorne. Nein. Ah, was? Nein. Ah, dort drüber. Ah. Ja, geh mal die Leiter. Und ja, wir machen da auch noch ein Dach natürlich. Wir haben schon mal... Oh, jetzt durch. Da. Nein. Da. Nein. Aus diesen normalen Clean Stone, Stone Slabs. Ja, das ist ein geiles Wort. Ah, warte. Clean Stone, Stone Slabs. Wuhu! Das klingt so ghetto-mässig. Pump. Aha. Jetzt kommt. Alright. So gefällt mir das. Hua! Ich komme einfach mal. Nein, das ist gut, aber jetzt brauche ich... Wissen wir? Ja, weißt du was? Geh nochmal raus. Wir machen da nochmal die Reihe. Ja. Ah, stimmt, ah, ja. Die brauchen wir noch. Über. Mach das rasch. Hast du Nein! doch gewusst. Aber auf dem Bier los ist wieder Ah, nicht. ich bin der schlechte Minecraft-Gamer als du. Ja, yes. Also. No, Ja, jetzt wir gehen müssen da eh da da oben. Schau, mach mal da Stone Slabs her. Da, ja genau, ich zeig dir wo. Mit meinem Finger. So. Dann können wir da mal über watscheln. Oder? Oder auch nicht. Ah ja, ich muss laufen, sorry. Es ist verdammt verwirrend, ich sag's euch, Leute. Ich spiele zusammen so. Ja. Stopp. Ja. Okay, jetzt ist gut. Aha. Oh, ja, voll easy, ist scheißegal. Ja, nimmst die weg, die kann ich brauchen. Gesehen. Ah, falsch. Ja. Perfekt. Ja, wir möchten da das Dach und Ja, eben, ich bin gerade voll konzentriert, weil ich muss laufen und nicht, darf keinen Fehler machen. Ich muss so wirklich die Symbiose eingehen. Nein! Seht ihr, was ich meine? Das ist total verwirrend. Das ist lustig. Achtung. Nein! Ja, wo willst du denn hin? Ja, Sag doch. Ah. Geh mal bitte noch ein bisschen bis vorne einfach. Ja. Du, es gibt ein schönes anderes Knöpfchen. Ah ja, es gibt ja Shift. Das muss Hure Kacken. Ja, wirklich. Boom. Okay, ja, jetzt geht das wieder besser, wenn ich mich kann konzentrieren kann. Ja. Und ich will sagen, das hat kein Fenster, sondern es wird einfach ausgeleuchtet Ja, aber mit da Dings. machen wir zu, Ah oder? ja, Das sieht da ein muss bisschen jetzt anders. Ja. Ja, das war ja vorher nur die Hilfstreppe gewesen. So. Das könntest du zwar auch noch wegnehmen und dann eine Trapdoor. Ja, nein, dann kommst du nicht bis ganz zu. Jetzt. Ja. Wenn wir mal irgendwo sonst noch da Gitter reinsetzen, nicht eine Mauer oder so. Ja, das können wir eigentlich. Und vor allem den Boden müssen wir dann noch anders machen. Weißt du, ich meine, das kann ein Schweine wieder ein Grasboden. Hat etwas. Ja, Wo das- wollen wir mal Fenster? Ja, so in der Mitte so Also es zwei gibt- hoch, oder? Was meinst Ja. Dann jetzt das Wasser, nein, das ist gut. Und du? da, Und da tak, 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 tak. das Vierer. Ja, why not? Komm. Why not? Gesehen. Ja, und da einfach, genau. Machen Und wir da- es beim Ding, ah, da noch. Ja. Auch noch, genau. Ah, nein, Alles. komm, da lassen wir dunkel, machen die Fackel her, es soll ein bisschen düster Ja, sein. nein, es auch. ist genug hell dürfen. Ja, eben, es ist sonst genug hell, aber gleich so Und irgendwo. da noch. So. Ja, aber nicht alles voll so. Nur da, da, da. Noch Ja. eins höher. Also, Da gleich noch die Mauer eins höher und dann erst Ding durchziehen. ja, ist nein, ich zwar finde es fast schon zwar. wieder zu hoch. Nein, ich würde jetzt Warte mal, die Mauer ob schon noch eins provisorisch. höher. Geh mal hinten. Ja. Nur so mal rein optisch. Nein, ist glaub gut so, oder? Ja, ich finde es zwar auch noch cool, ne? Jetzt können wir mal das Magma rein. Lava reinlegen. Magma. Magma ist gerade viel heißer. Ja, voll drei. Ja, das sieht doch voll cool aus. Da hinten auch noch. Ja, man, gechillt. Eben, da tut er dann so. Lass du mal rein leeren. Lava, Lava. Ja, Pilze reinlegen, voll cool. Dann haben wir Lavapilz. Ja, ich hoffe, ich sehe mal so einen Pilzkuh, das würde mich sehr interessieren. Ah ja, schau mal da. Ja, zwar, es ist cool so. Nein, ich meine, der Dings, das Wasser. Ob man da auch noch wieder Gitter her will, aber ich glaube, das sieht dann blöd aus. Mach sonst mal. Einfach mal Aber das andere Seite, nur außer drei. Testen. Mhm, mach mal. Ah. Weißt du, Ja, dass es nur voll halbe easy, sind? ja. Voll cool, warte, mach mal. Nochmal. Nochmal eins so um die Ecke, weißt Ja, ich glaube, man muss ein bisschen weiter nach rechts. du? Was nach rechts? So, Weißt du, es ist also. voll easy eigentlich. Naja, also ich finde es jetzt nicht so cool, ehrlich gesagt. Ja. Ja. Gibt Schlimmeres. Wie macht man die am besten kaputt? Weißt du das jemand? Ja, Schwert wahrscheinlich. Ah, warte. Hey, da hat's noch einen wichtigen Stein. Ja, aber es klappt langsam, ja. Ich kumpel einfach und laufe vor. Und Ja, halt an, wenn der Mauer kommt. Ja, Ja, mal Boden rausnehmen. ja, kann ich schon sagen, jetzt kommt mal der Boden langsam dran. Das habe ich Ah, nicht. nein, ich muss noch etwas zeigen. Dann, wohin muss ich? Geradeaus, Nein. jetzt rechts. Dort auf den Hügel rauf irgendwie. Und dann links halten. Warte, ich komme da schon wie ein Wilder. So. Also, schaut Leute, Ah, das wollte ich noch wollen zeigen. Ich habe einfach noch nicht alle Bilder können zur Geltung bringen. Was machst du da? Hör auf. Hör auf. In dem Fall gehe ich nicht zu näher an die Bilder her. Das ist übrigens eines meiner Lieblingsbilder. Das ist so cool. Lauf mal so. Nein, ich muss laufen. Da her. Nein, hör auf! Lass das Lieblingsbild. Weißt du, wie lange habe ich gebraucht? Eben, ich habe immer wieder müssen suchen, bis es gekommen ist. Das ist auch cool. Nein, schau es bitte an. Ja, genau. Das ist voll cool. Hey, hey. Das ist auch voll cool. Nein, der Berg ist Und verdammt jetzt schön. andere Seite noch. Schnell, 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 bevor es dunkel wird. Das ist einfach auch stylisch. Erinnerung an mein letztes Let's Play. Also die Staffel 2. Da, das finde ich natürlich auch super. Das haben wir gegeben. Und sorry, wenn es nicht schön ist, aber ich habe das dann einfach so zwischendurch gesehen. Ich habe ein kleines wollen nehmen und dann habe ich das gleich behalten. Das hat mich angeschissen, nochmal zu suchen. Jetzt würde ich sagen, schnell ins Bett. Das ist falsche Richtung. Ja, genau. Gut. Da kannst du rein. Rechts kann ich, ja. So machen, sonst habe ich Creepers drin. Das ist recht übel. Ah, Tür zu. Ja. Ah, da trinken wir doch gerade ein Schlückchen. So. Jetzt. Ups. Ah ja, gehen wir halt raus. Wo gehst du? Wohin? Ja, zu der Schmiede zurück. Wir müssen noch ein Dach machen. Das Vordach. Stimmt. Aus was willst du es machen? Aus diesen Bricks, oder? Ich habe noch ein bisschen im Lager, glaube Lehm wäre nice, ja. ich. Ja, ich glaube, ich habe noch da drinnen. In dem da? Ah. Okay. Ah, Eigentlich lange ah. zu mit diesen Ort. Ja. Wir haben noch mega viel. Voll cool. Ah, ich bin auch nicht so schnell gewesen. Und Dings machen, Stone Slabs. Also, oder willst du die dicken? Nein, die feinen. Eben, gell, die hast du mir gesagt. Also, ja. 16. Das lange sicher. Alright. Sind wir da noch? Juri. Alright. Ja, das passt auch ein bisschen besser. Sieht mehr aus wie ein Kamin. Und da können wir ja oben noch einen Block dran hersetzen, weißt du, dass es wirklich so einen Abzug gibt. Voll, ja. Und dann müssen wir aber fast überall das Dach machen. Ah, nein, egal. Das ist ein Freiluftabzug. Ja, aber jetzt würde ich wirklich mal. Ah. Wir haben nur einen, ja. Wir sollten zwei haben, weil es vier breit ist, würde ich sagen. Ja, aber da dann nicht. Ja. So. Wo wollen wir Boden machen? Ja, da raus. Ja, einfach raus, raus das Zeug. Die Erde, Dreckserde. Ja, jetzt steht durch. Ja, aber ich würde sagen, normaler Cleanstone. Ja, das siehst du sonst eh nicht, das ist egal. Jetzt wie weit führen? Ich würde sagen, nur noch die zwei, oder? So, dass es so einfach fließend ist, so übergehend irgendwie. Mal noch ein bisschen vorne. Die auch noch? Ah, nein. Ah ja, stimmt, die muss natürlich auch dabei sein, ja. Ja, aber jetzt funktioniert mit, ey, das kennst du mit der Zeit, funktioniert das perfekt. Was willst du für Boden? Ja, einen normalen Cleanstone würde ich sagen. Aber, Leute, das ist erst im nächsten Part. Bis dann. Peace. Ade.